Hallo zusammen, herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal Josef Folkmusik. Wie der Name schon sagt, findet ihr hier in erster Linie Folkmusik und zwar englischsprachige, aber auch deutschsprachige. Ich mache viele eigene Lieder und ich vertone Gedichte. Am besten klickt ihr rechts unten auf das Wasserzeichen, was ihr in jedem meiner Videos findet und so könnt ihr diesen Kanal abonnieren und seid immer auf dem Neuesten, was ich gerade hochgeladen habe. Viel Spaß beim Zusehen und beim Zuhören. Bis dann. Ciao.